Musik Ich zeige dir nun, wie du einen informativen Text ins Bild einfügen kannst. Das geht sehr einfach. Wähle das Textwerkzeug aus und klicke aufs Bild. Es öffnet sich ein Fenster, in das du deinen Text eingibst. Nun kannst du noch Schriftart, Größe, Stil und Farbe wählen. Schriftart, Größe, Stil und Farbe